Alter! Hi auf YouTube, Jochen hier von Schlagzeugvideocoach.de. Hi-Hats gibt es heutzutage in den verschiedensten Größen. Von 8 bis 16 oder sogar 18 Zoll ist alles dabei. Kleinere Hi-Hats werden dabei oft als Effekt und zusätzlich eingesetzt. Mich interessiert aber schon lange mal, meine Haupt-Hi-Hat hier mit größeren Becken zu bestücken. Ist das eher ein kurzlebiger Trend oder eine ernsthafte Option? Seit vielen Jahren spiele ich genau diese Becken, bin damit super glücklich, ich kann damit alles abdecken und mag das Spielgefühl. Ich habe in der Vergangenheit auch schon 13 Zoll Hi-Hats gespielt, die gibt es natürlich immer noch und viele Schlagzeuger mögen die auch. Aber für mein Gefühl war das um die Jahrtausendwende auch so ein Trend. Klar, es macht keinen Riesenunterschied, aber durch den kleineren Durchmesser sprechen die Becken vielleicht etwas schneller an, klingen ein bisschen höher und das Spielgefühl ist ein anderes. Aber all das ist ja immer sehr abhängig vom jeweiligen Beckenpaar, das Material, die Materialstärke, sind die aufeinander abgestimmt. Und hier gab es ja auch schon immer interessante Ideen, wie zum Beispiel ein Klassiker, die Zildjian Avedis Quickbeat Hi-Hat. Die großen Luftlöcher und die fehlende Glocke beim unteren Bottom-Becken machen natürlich was. Sehr direkte Ansprache beim Öffnen und Schließen der Hi-Hat. Und als ich da so testweise diese Becken spiele, die Aufnahme war wirklich nur für mich, denke ich so, die beiden Crashes sind 16 Zoll jeweils und lassen sich bestimmt mal gut als Hi-Hat kombinieren. Das Peister 802 Becken ist etwas dicker und schwerer als das Bottom und das 505 wäre als dünneres Top-Becken nicht schlecht. Also los! Wow, das klingt natürlich jetzt etwas spitzer und greller als meine Meinl-Hats. Ich habe auch sonst hier nichts verändert, aber es macht echt Spaß damit zu spielen. Es sind ja zwei ziemlich dünne Crash-Becken und sie sind von der Rückmeldung her, vom Spielgefühl her ziemlich weich und ich finde, sie bewegen sich und schwingen auch gut. Auch das Öffnen und Schließen fällt nicht schwerer als bei einer kleineren Hi-Hat. Aber warum überhaupt größere Becken? In meiner Umfrage vor 4 Tagen im Community-Tab hier auf dem Kanal haben von 133 Personen angegeben, welche Hi-Hat-Größe sie bevorzugen oder eben am liebsten gerne hätten. 5% sagen 13 Zoll, 62% sagen 14 Zoll, 29% sagen 15 Zoll und jeweils nur 2% 16 Zoll oder noch größer. Ist also der Hype um größere Hi-Hats schon wieder vorbei? Wenn dir das Video bis hierhin gefällt und du der Meinung bist, es sollte unbedingt mehr deutschsprachige Schlagzeugvideos geben, dann drück jetzt und hier unbedingt auf den Like-Button. Vielen Dank! Mich persönlich interessiert neben dem Soundaspekt vor allem die größere Spielfläche. Ich spiele ja generell eher größere Becken, 18, 20, 22 Zoll und da wäre es ja nur logisch, auch mal hier bei der Hi-Hat anzusetzen. Einer der Punkte, die mich am meisten bei meinem Setup stören, ist der Abstand der Hi-Hat zur Snare. Durch das Doppelpedal komme ich einfach nicht näher ran. Mit der 16 Hi-Hat hätte ich hier meine Wunschposition. Außerdem habe ich oben auf dem Becken mehr Platz für das Spielen, zum Beispiel nur mit der Stockspitze. Ich mag auch einfach vom Klang her, dass etwas mehr Fundament und Körper da ist, aber das sicher, wie gesagt, abhängig auch vom jeweiligen Modell und der Materialstärke. Aber was passiert eigentlich, wenn wir...
Der Hi-Hat-Ständer schafft das hier gerade so. Die HCS sind natürlich wieder hier etwas dicker und dafür für unten geeignet. Man könnte es natürlich auch mit 22er ausprobieren. Ich weiß, es gibt auch ein Video auf YouTube, ich habe aber hier nur meinen 22er Sand Crash Ride. Ich glaube auch ehrlich gesagt, das macht nicht mehr abhängig vom Becken so viel Unterschied und wahrscheinlich schafft es dann auch einfach irgendwann der Hi-Hat-Ständer vom Gewicht her nicht mehr. Ich habe aber noch was krasseres hier. Cool, also für mich die ultimative Hi-Hat from Hell. Der ein bisschen nervige Ton vom HCS, auch materialbedingt natürlich, ist weg. Okay, eigentlich war ich jetzt durch, alles was ich so geplant hatte. Aber warum denn eigentlich nicht mal das HCS als Top? Mir ist es jetzt zu viel Hell, aber ernsthaft, ich glaube, man kann sehr gut 15/16 ohne mit der richtigen Abstimmung und Materialstärke auch 18 Zoll Hi-Hat spielen. Ich könnte mir vorstellen, dass 15 Zoll einfach die Vorteile aus beiden Richtungen vereint und wie wir auch in der Umfrage hier gesehen haben, 15 Zoll scheint sich auch am ehesten hier zu etablieren. Auf jeden Fall ein spannendes Thema. Schreib gerne in die Kommentare, was du so denkst. In diesem Video habe ich meinen Bisons Beckensatz mal mit dem HCS verglichen und in diesem Video habe ich meine CRS Beckenhalter gezeigt. Vielen Dank fürs Anschauen, alles Gute, dranbleiben und bis zum nächsten Video.